Der Kamin. Draußen ist es bitterkalt und ich mache ein Feuer. Der Holzscheit. Der Holzkorb. Das Feuer. Hier oben ist die Flamme. Hier unten ist die Glut. Am Ärmel hängt die Asche. Das Feuer knistert. Die Flammen lodern. Das Feuer wärmt. Hättest du auch gerne einen Kamin? Schreib's mir in die Kommentare.